Okay, Leit, hol die. Wir probieren mit Chef Live, dem Restaurantsimulator. Des hoaßt, wir werfen die boarische Suppenküch an un banschen so allerhand Gerichte zusammen. Ja, pass auf, wir starten do e neies Spiel. Wir spielen die ganze Sach blind. Ich hab's grad mal angetestet. Pass auf, neier Spielstand. So, pass auf. Bevor wir kochen, brauch ich erst meinen Charakter. Der muss irgendwie einen Herrn, oder? Man, ich schau noch ein bissel simpmäßig aus, oder? Kann des sei? Mein Erscheinungsbild. Nimm den do. Wobei die alle so mit daneben ausschauen. Sei mer muskulös schon, oder? Meine Statur. Einen Ranzen hab ich. Bisschen. Bei der Hautfarb, wir bleiben kasig. Ein echter Bayer ist kasig, gell? Oh Gott. Ja, so is es doch nimmer. Der löst sich dann nimmer aus, schön. Nimm den do. Die Schmalzlocke. Die geht schon. Meine Haarfarbe. Nimm des do. Passt immer. Pass auf, den Bart gekriegt, oder? Hätt ich gesagt. In der Rot bestimmt nicht. Aber die Haar. Bart ist besser. Ne, den Schnauzer braucht er auch, gell? Als Koch musst du so ausschauen. Weil da passen zu die Haar. Die Augenfarbe. Nimm des do. Bissel dezenter. Brauch ich Schminke? Brauch ich, oder? Hey, der Koch hat des. Dann nemm ich gleich des do, ja. Brauchen wir Sommersprossen? Brauchen wir. Nicht das. Der darf sich von dem nicht bekochen lassen. So, ich nemm emol. Nemm die guten. Aber in Schwarz. Nemm in Weiß. Gibt da en Unterschied? Eigentlich net, oder? So, do dazu. Eine Schürze brauch ich selbstverständlich. Die lange. Wart emol. In Blau-Weiß wie Bayern. Mein ich, passt besser. Geht die beide Hosen, ne? So, do dazu. Bei die Schuhe sin mer weiß, tät ich sagen. Blau-weiß, selbstverständlich. Un en bescheuerten Hut. Dann hängt die Schmalzlocke besser owwe. Wobei, nimm den do. Magst du das in Blau haben oder in Weiß? Weiß, mein ich, passt besser. Ein Tattoo am linken Arm. Man sieht eh net, oder? Sieht man das? Ein bissel. Pass auf, paar Schwammerl. Sin die echte Schwammerl aus Wolpertshofen. Und der rechte Arm Salz und Pfeffer. Kann normal gehen. Mein Logo vorne. Brauchen wir wieder Logo? Ein Schweinshaxen. Seht das? Logo hinten. Ebenfalls ein Schweinshaxen. In Blau passt, oder? Oder eher in Rot? Hebt sich ein bissel ab, gell? Ja, pass auf, Mann, passt das? Passt. Moment. So schreiben wir's. Selbstverständlich sind wir der Chefkoch persönlich. Frei bewegen. Pass auf, ich spiel mit dem Controller. Mein ich, ein bissel bequemer. Sprich mit deinem Partner Kasim. Pass auf, rechter Stick, da schau ich mich um. Mit links zieh ich die rum. Durchs Restaurant. Nicht der Kasim? Hab ich keine Gehilfin? Pass auf, wie schaut der aus? Chocolate Deluxe. Drinks and Cocktails. Lieber Gott. Die Konkurrenz. Du, sag mal, Kasim, wie schaut denn aus? Bin der neie Chef da. Meine neue Uniform. Die kommt daher wie der letzte Kasperl. Alles betriebsbereit, lob ich mir. In 3 Tagen ist Eröffnung. Ein kleines Geschenk, oh. Möcht er Geld von mir, oder wie? Rezeptbuch, also. Hol her do. Der Wischer an der Front. Also pass auf, das is meine Küch. Ich schau mich e bissel um. Do, da is ungefähr Mopp, oder? Wo meine Putzfrau do drin? Kasim? Die schaffen mer so. Derzeit nicht verfügbar. Dann is do die Backwaren. Gemiess. Was hammer do? Fisch und Fleisch. Aha. Do hab ich mei Hackbredel. Do kann ich dann die Schweine schlachten. Der Rezeptbuchständer. Rindfleisch und Kartoffeln. Die Imbissküche. Sortieren, wart einmal. Meine ganzen Rezepte. Rezepte anheften, wie tut ich das? Auf den rechten Stick. Aha. Jetzt nehmen wir die Schalotten aus dem Regal. Kasim, so, mit Putze groß, oder wie? Rechts oben, wo sind do? Aha. Da kann ich durchklicken. So, wir brauchen Kartoffeln, Schalotten. Wie viel? Hab ich zwei dabei? Brauch ich zwei? Ohne. Dann haben wir Pommes. Ach so. Rindfleisch, Moment, Rindfleisch. Kenn mich noch nicht so aus, gell? Der neie Küch. Das ist Rindfleisch, her damit. Wohin damit? Aufs Hackbredel. Rechter Stick. Wohin, Mann? Fertig. Nehmen oder benutzen? Wir benutzen. Freunde, wir schneiden. Was hat dann? Langt das schon? Was, Steak? Mehr nicht, oder wie? Pass auf, das Steak haben wir. Und jetzt schneiden wir die Schalotten. Oder Kartoffeln. Hey, das ist ja wie ein Profi. Zwiebeln. Dann mal herhakeln. Weg das. Die haben wir und die haben wir. Nimm eine Bratpfanne. Jetzt putzt er da schön. Dieser Blödmann. Töpfe und Pfannen, wo haben wir denn die? Eine Pfanne. Da ist ein Kasim. Kann ich die drüber ziehen? Nicht, oder? Vielleicht putzt er dann schneller. Gebratene Steak zubereiten. Jetzt einmal als Erstes des platzieren und des platzieren. Rein damit. Die Hitzestufe. Moin, des am Steuerkreuz. Und umma sehen, ob's gar is, oder? Die Stromversorgung, wie schaut denn die aus? Aha. Hey, der Koch muss des wissen, gell? Wenden. Wenden tun ma. Natürlich so. Wie ein Profi, gell? Auf alle Stufen geht's grad ein bissel schneller. Und? Fertig is, damit net. Küchenutensil ist nicht sauber. Ja und? Frittieren. Wo die Fritteusen? Da is. Freunde, wir frittieren. Wie ein Weltmeister. Das Öl muss heiß sein, also. Bumm, kocht. Heiß wie Frittenfett, tät ich sagen. Das Steak mit Schalotten, kann das kalt werden? Wenn ich's in der Hosentaschen hab? Nehmen. Nimm's einmal. Bevor sie verbrennen. Zusammenstellen, wo tun des? Da war net. Zusammen, Kasim. Butter nimmer. So, einmal Pommes. Nochmal Steak. Also, des macht der Lorz, ja gut, immerhin. Also kurz gesagt, wir haben ein Schnitzel mit Pommes gemacht. Mehr oder weniger. Wart einmal, Qualität 2. War das gut? Sprich mit Kasim. Da sind wir, Kasim. Mit dem Fraß probieren. Pass auf, was tu ich mit dem Steak jetzt? Das is, mein ich, schon kalt geworden in der Hosentaschen. So, da haben wir die Zubereitungstipps. Bewertungskriterien. Verwendung der richtigen Gewürze. Ja gut, Gewürze haben wir gar nicht benutzt. Perfekt gewürzt. Aha.